Salut tout le monde et bienvenue. Aujourd'hui, on regarde la place des Pronoms dans la phrase ou en allemand die Reihenfolge der Pronomen im Satz. Schauen wir uns zunächst die Kombination von zwei Objektpronomen an. Dazu braucht man als Vorwissen, dass es direkte und indirekte Verbanschlüsse bzw. Verben gibt bzw. Objekte. Das heißt, wir unterscheiden sowas wie aider quelqu'un, wo keine Präposition dazwischen steht, das bedeutet direkt, oder auf der anderen Seite demander à quelqu'un, wo etwas vor dem quelqu'un, da könnte auch quelque chose stehen, ist völlig egal, wo eine Präposition dazwischen steht, wie zum Beispiel à kann auch de sein, sur, contre, was auch immer. Dementsprechend unterscheiden wir auch verschiedene Arten von Objektpronomen, nämlich direkte Objektpronomen, das sind die hier, le, la, les. Dann gibt es indirekte Objektpronomen, das sind lui und leur. Und dann gibt es noch welche, die können direkt und indirekt sein, beziehungsweise entweder oder, weil beides wird nicht auftreten. Da kann man sagen, es gibt halt noch ein weiteres se, das sich dann auf die dritte Plural bezieht, nämlich me, te, se oder nous, vous, se. Also erste, zweite, dritte Singular auf der einen Seite, erste, zweite, dritte Plural auf der anderen Seite. Ich habe das nochmal versucht schematisch darzustellen. Also sprich, die hier können gleichzeitig direkt und indirekt sein. Die hier sind nur indirekt und die hier sind nur direkt. Problem dabei ist, weshalb das so dasteht, ist, das ist quasi die Reihenfolge, wie die im Satz auftauchen. Das heißt, man stelle sich vor, das da taucht in einem Satz auf und danach gibt es hier ein Verb. Dazu ein paar Beispiele, sodass das vielleicht besser übersichtlich verstehbar ist. Wenn man sowas hat wie je te le donne, wobei je te donne le cahier, dieses le cahier wird durch le ersetzt, dann hat man von der Reihenfolge her erst was aus dem hellblauen Kasten, das heißt dieses te, ich gebe es dir. Dann hat man was aus dem lilanen Kasten, dieses le, das für le cahier steht. Ich gebe es dir, das ist dieses es. Im Deutschen ist es genau andersrum. Ich gebe es dir, also da ist das es zuerst und dann das dir. Im Französischen ist es anders. Da heißt es je te le donne. Anderes Beispiel, wo wir ein lilanes mit einem roten kombiniert sehen. Marie la lui rend steht für zum Beispiel Marie rend la photo à Marcel. La photo wird durch la ersetzt, aus dem lilanen Kasten ein direktes Objektpronomen, weil hier keine Präposition steht. À Marcel dagegen ein indirektes, weil hier eine Präposition à steht und wird durch lui ersetzt, also gibt es ihm. Ja? Okay. Dann haben wir im Endergebnis die Möglichkeiten, entweder kombinieren wir blau, also das hier mit lila zusammen, oder wir kombinieren lila und rot. Was nicht geht, ist, dass wir blau und rot kombinieren, weil entweder gebe ich es mir oder dir oder mir selbst oder eben ihm oder ihnen oder wie auch immer die Verbstruktur ist. Man kann nicht zwei personale Objekte haben. Also man kann nicht gleichzeitig es einer Person und einer anderen geben, grammatikalisch zumindest. Okay, dann gibt es die Möglichkeit, mehr als zwei Objektpronomen zu kombinieren. Dafür hier eine Übersicht, die ich da unten her habe. Und zwar sieht es so aus, dass man ein Subjekt hat, anschließend eine mögliche Verneinung, irgendwann das Verb und dann den Rest der Verneinung. Und jetzt zwischen dieser möglichen Verneinung und dem Verb stehen halt diverse Pronomen. Da stehen zum Beispiel die wir schon kennen, dieses me, te, nous, vous. Da müsste auch noch ein se hinkommen. Dann gibt es noch le, la, les, dann gibt es lui und leur, i und on. Und diese sind immer in der Reihenfolge hier, wobei wir vorhin schon festgestellt haben, dass dieser erste Block nicht immer komplett kombiniert auftreten kann. Genauso ist es auch mit dem zweiten. Nur wenn welche von denen auftreten, dann immer in dieser Reihenfolge. Dazu ein paar Beispiele wieder. Sowas wie tu m'en offres, bietest du mir welche davon an? Da sehen wir haben aus diesem Kästchen, ich mache das mal kleiner, vielleicht lässt sich dann darstellen auf einer Seite, jawohl. Aus diesem Kästchen haben wir dann dieses me genommen und ganz am Ende das en. In der Reihenfolge me und dann en. Dann gibt es il les leur y donne, er gibt sie ihnen dort. Da habe ich versucht, die Maximalzahl in einen Beispielsatz zu kriegen. Also, dass man zum Beispiel eins hier nimmt, les, dann leur und dann noch i. Aber mehr als 3 Stück ist, glaube ich, auch ein bisschen schwierig. Dann nous lui en envoyons, wir schicken ihm welche davon. Also habe ich lui von hier genommen und dann en hier vorne. En ersetzt alles, was de ist, i ersetzt alles, was a und andere Präpositionen sind, meistens sind Ort, sowas wie dort oder so. Genau, dann hatten wir im Buch, also erstmal jetzt Pause drücken. So, im Buch gab es eine Aufgabe dazu, und zwar auf Seite 35, Nummer 5. Ich wechsle auf Französisch. Alors, dans votre livre, page 35, exercice 5, les pronoms objets,
Je vous donne les solutions et je vous explique les solutions, comparez-les et demandez s'il y a des questions. Alors, numéro 1, il s'agissait de remplacer le pronom l'objet par un pronom objet. Alors, par exemple, dans 1, oui, je te le donne tout de suite. Le, c'est le numéro, alors ton numéro dans la phrase avant. Après, on a numéro 2, non, il ne nous les prête pas, les, c'est-à-dire ces DVD. Attends, je te l'explique. Le L ici, l'objet, c'est cette question dans la phrase précédente. Après, on a numéro 4. Non, il me la rendra après-demain. Là, dans ce cas-là, c'est ta clé USB et ta clé, c'est la clé, alors là. Celle de mon stage, il s'agit des photos, alors je vous les envoie. Tes photos, ce sont les. Dans numéro B, il s'agit aussi de remplacer une partie d'une phrase par un pronom objet. Alors, ils me le diront demain. Le, c'est si je suis pris ou prise. Je vous le raconte tout de suite. Ça veut dire ce qu'ils ont dit. Non, ils ne me le payent pas. Le, c'est mon stage. Alors, le stage, c'est-à-dire le. Nous les montres. Tu nous les montres, pardon. Les, ce sont les offres de la phrase précédente. Après, oui, je vous l'envoie aujourd'hui. Le pronom l, ici, c'est le CV ou mon CV. Alors, c'est tout pour aujourd'hui. À la prochaine!